Willkommen bei Deutsch Doppel. Heute sprechen wir über 30 Sätze, die du in der Familie nutzen kannst. Abonniere uns und drück die Glocke, damit du nichts verpasst. Eltern sind oft das Herz einer Familie, findest du nicht? Sie sind immer da, um zu helfen und zu unterstützen. Absolut. Und interessant ist, wie unterschiedlich Eltern sein können. Manche sind streng, andere eher locker. Wie war das bei dir? Meine Eltern waren ein guter Mix. Sie hatten klare Regeln, aber auch immer ein offenes Ohr. Das war schön. Das klingt gut. Bei uns war es ähnlich. Besonders meine Mutter war immer für uns da, egal was passierte. Ja, Mütter haben oft eine besondere Rolle, aber auch Väter sind wichtig, oder? Sie bringen oft eine andere Perspektive. Genau. Ich denke, Väter können tolle Vorbilder sein. Sie zeigen, wie man Probleme löst und auch mal lacht. Stimmt. Kinder lernen viel von ihren Eltern einfach durchs Zuschauen. Das passiert ganz natürlich im Alltag. Das sehe ich auch so. Und Geschwister? Sie machen das Familienleben oft spannend, oder? Auf jeden Fall. Geschwister bringen viel Leben ins Haus. Manchmal gibt es Streit, aber meistens ist es schön. Ja, der Streit gehört dazu, aber oft wird daraus auch eine starke Verbindung. Ich habe das bei meinen Geschwistern erlebt. Bei mir war es genauso. Wir haben uns gestritten, aber wir konnten auch immer aufeinander zählen. Und wie ist das mit dem Alter? Ändert sich das Verhältnis zu den Geschwistern, wenn man älter wird? Ich denke schon. Man versteht sich oft besser, weil man ähnliche Erfahrungen macht und mehr Verständnis füreinander hat. Das ist wahr. Früher haben wir uns oft gestritten, aber jetzt sind wir ein super Team. Es ist schön zu sehen, wie sich das entwickelt. Ja, das ist wirklich toll. Auch die Bindung zu den Eltern kann sich mit der Zeit ändern und oft sogar stärker werden. Genau. Man sieht dann auch die Eltern als Menschen mit eigenen Geschichten und Erfahrungen. Das ist spannend. Und wenn man selbst Kinder hat, versteht man vieles von dem, was die eigenen Eltern gemacht haben, viel besser. Richtig. Man sieht dann, wie viel Arbeit und Liebe in der Erziehung steckt. Das gibt einem einen neuen Blickwinkel. Das stimmt. Und es ist schön zu sehen, wie die eigene Familie wächst und sich entwickelt. Auf jeden Fall. Familien sind dynamisch, sie verändern sich ständig. Und das macht sie so besonders. Was ich auch interessant finde, ist, wie Gewohnheiten das Familienleben prägen. Viele Familien haben ihre eigenen Rituale, die den Alltag strukturieren. Ja, das stimmt. Zum Beispiel kann ein gemeinsames Abendessen jeden Tag eine sehr wichtige Rolle spielen. Es ist ein Moment, wo alle zusammenkommen und über ihren Tag sprechen. Genau. Bei uns war das Abendessen immer eine feste Zeit, um zusammen zu sein. Wir haben viel gelacht und Geschichten erzählt. Das klingt schön. Bei uns war es ähnlich, aber auch das Frühstück am Wochenende war ein wichtiger Moment. Wir haben dann immer zusammen in Ruhe gegessen. Das macht es besonders. Solche Gewohnheiten schaffen Erinnerungen und geben ein Gefühl von Zugehörigkeit. Hast du noch andere Gewohnheiten aus deiner Kindheit? Ja, wir haben jeden Sonntag einen Spaziergang gemacht. Das war eine schöne Tradition, um die Woche zu beenden und neue Energie zu tanken. Spaziergänge sind toll. Sie geben Gelegenheit, miteinander zu reden und die Natur zu genießen. Das ist eine schöne Art, Zeit miteinander zu verbringen. Absolut. Und wie sieht es mit Feiertagen aus? Viele Familien haben da auch besondere Traditionen, oder? Ja, Feiertage sind oft mit speziellen Ritualen verbunden. Bei uns war Weihnachten immer etwas Besonderes mit einem großen Familienessen. Das klingt wunderbar.
Bei uns gab es an Weihnachten immer ein großes Frühstück. Es war schön, den Tag so zu beginnen. Feiertage sind wirklich eine gute Gelegenheit, um mit der Familie zusammenzukommen und Traditionen zu pflegen. Das schafft ein starkes Gemeinschaftsgefühl. Auf jeden Fall. Und ich finde, dass solche Traditionen auch helfen, in schwierigen Zeiten Halt zu geben. Sie sind etwas, worauf man sich immer freuen kann. Ja, das stimmt. Und wenn man älter wird, möchte man oft auch eigene Traditionen schaffen, die man an die nächste Generation weitergibt. Das ist ein schöner Gedanke. Traditionen können sich ändern und weiterentwickeln, aber das Gefühl von Gemeinschaft bleibt. Genau. Und manchmal merkt man erst später, wie wichtig diese kleinen Gewohnheiten und Traditionen für das Familienleben sind. Richtig. Sie geben Struktur und Sicherheit, besonders für Kinder. Das ist ein wichtiger Teil des Familienlebens. Und es sind oft die kleinen Dinge wie ein gemeinsames Spiel oder ein Ritual vor dem Schlafengehen, die eine große Wirkung haben. Ja, das stimmt. Solche Momente bleiben lange in Erinnerung und machen das Familienleben besonders. Es ist schön, darüber nachzudenken, wie solche Gewohnheiten das Leben bereichern können. Manchmal sind es die einfachen Dinge, die am wertvollsten sind. Absolut. Und es ist wichtig, diese Momente zu schätzen und bewusst zu erleben. Wenn wir über Familie sprechen, spielen Nähe und Unterschiede eine große Rolle. Jeder hat seine eigene Art, mit diesen Themen umzugehen. Absolut. Nähe kann in einer Familie sehr viel bedeuten. Es ist schön, wenn man sich aufeinander verlassen kann und füreinander da ist. Ja, und trotz der Nähe gibt es oft auch Unterschiede. Jeder in der Familie hat seine eigene Persönlichkeit und das kann manchmal spannend sein. Genau. Unterschiede können auch bereichernd sein. Man lernt verschiedene Sichtweisen kennen und kann viel voneinander lernen. Es ist interessant, wie sich Beziehungen innerhalb einer Familie entwickeln. Manchmal sind Geschwister sich sehr nah, manchmal aber auch nicht. Stimmt. Und auch die Beziehung zu den Eltern verändert sich im Laufe der Zeit. Was denkst du, was dabei wichtig ist? Ich glaube, Kommunikation spielt eine große Rolle. Offene Gespräche helfen, Missverständnisse zu vermeiden und die Beziehung zu stärken. Ja, das sehe ich auch so. Und es ist wichtig, die Meinungen und Wünsche der anderen zu respektieren, auch wenn man nicht immer einer Meinung ist. Genau. Respekt und Verständnis sind entscheidend. So bleibt die Beziehung stabil, auch wenn es mal Streit gibt. Und manchmal helfen gemeinsame Aktivitäten, die Bindung zu stärken, sei es ein Hobby oder ein gemeinsamer Ausflug. Das stimmt. Solche gemeinsamen Erlebnisse schaffen Erinnerungen und fördern das Zusammengehörigkeitsgefühl. Ich denke, auch kleine Gesten der Zuneigung sind wichtig. Ein Lächeln oder eine Umarmung kann viel bewirken. Ja, das zeigt, dass man an den anderen denkt und ihn wertschätzt. Das stärkt die emotionale Verbindung. Beziehungen in der Familie verändern sich oft, wenn man älter wird. Was denkst du, wie man damit am besten umgeht? Ich glaube, es hilft, offen für Veränderungen zu sein und flexibel zu bleiben. So kann man sich leichter anpassen. Das stimmt. Und auch wenn sich Rollen ändern, sollte man versuchen, im Kontakt zu bleiben und die Verbindung zu pflegen. Richtig. Manchmal ist es wichtig, bewusst Zeit füreinander einzuplanen, um die Beziehung zu stärken. Und dabei sollte man auch die Unterschiede akzeptieren. Jeder entwickelt sich weiter und das ist auch gut so. Ja, Vielfalt in der Familie kann eine große Stärke sein. Es bereichert das Zusammenleben und bringt neue Perspektiven.
Und am Ende geht es darum, miteinander zu wachsen und sich gegenseitig zu unterstützen, egal wie unterschiedlich man ist. Genau. Familie bedeutet oft, einander zu verstehen und sich auf die gemeinsame Reise einzulassen. Vorhin haben wir über die Bedeutung von Nähe und Unterschied in der Familie gesprochen. Wie kann man das Thema Familie ruhig ansprechen, ohne dass es unangenehm wird? Ich finde, es ist hilfreich, einfach mit einer einfachen Frage zu beginnen. Zum Beispiel: Wie war dein Wochenende mit der Familie? Das öffnet oft die Tür für ein entspanntes Gespräch. Ja, das ist eine gute Idee. Eine weitere Möglichkeit wäre, über gemeinsame Erinnerungen zu sprechen, wie: Weißt du noch, als wir zusammen im Urlaub waren? Genau. Solche Fragen erinnern an schöne Zeiten und bringen oft ein Lächeln ins Gesicht. Es gibt auch die Möglichkeit, über die Zukunft zu sprechen, wie Pläne für Familienfeiern oder Ausflüge. Das stimmt. Es ist auch wichtig, aufmerksam zuzuhören. Manchmal reicht es, einfach da zu sein und zuzuhören, was der andere sagt. Absolut. Zuhören zeigt Interesse und Respekt. Es ist schön, wenn man merkt, dass jemand wirklich wissen will, wie es einem geht. Manchmal kann es auch helfen, über gemeinsame Interessen zu sprechen. Ein gemeinsames Hobby oder ein ähnliches Interesse kann das Gespräch vertiefen. Ja, das verbindet. Man könnte auch etwas wie: Ich habe gehört, dass du jetzt ein neues Hobby hast. Erzähl mal, sagen. Das zeigt, dass man sich für das Leben der anderen interessiert. Und wenn es mal schwierig wird, wie spricht man dann schwierige Themen in der Familie an? Ich denke, es ist wichtig, ruhig zu bleiben und offen zu sein. Man kann sagen: Ich habe das Gefühl, dass wir darüber reden sollten. Das klingt nach einem guten Ansatz. Offene Fragen helfen oft, die Gedanken der anderen zu verstehen, ohne direkt zu urteilen. Richtig. Und es ist wichtig, ehrlich zu sein. Man könnte sagen: Ich fühle mich nicht wohl damit und würde gern darüber sprechen. Und manchmal kann ein positiver Start helfen, wie: Ich schätze unsere Beziehung sehr, deshalb möchte ich das klären. Ja, positive Worte schaffen eine gute Basis. Und man sollte auch darauf achten, die Gefühle der anderen zu respektieren. Ein ruhiger Ton und Geduld sind ebenfalls wichtig. Jeder braucht manchmal seine Zeit, um seine Gedanken zu ordnen. Absolut. Und manchmal hilft es, das Gespräch an einem neutralen Ort zu führen, damit sich alle wohlfühlen. Stimmt. Am Ende geht es darum, ein offenes und ehrliches Gespräch zu führen, das auf Respekt und Verständnis basiert. Und auch kleine Gesten der Wertschätzung nicht zu vergessen. Ein einfaches Danke oder Ich schätze das kann viel bedeuten. Ja, solche Gesten zeigen, dass man den anderen respektiert und die Beziehung schätzt. Und das ist eine schöne Basis für jedes Familiengespräch. Das war's für heute. Danke, dass ihr zugehört habt. Wir hoffen, es hat euch gefallen und ihr habt etwas gelernt. Schreibt uns doch einen Kommentar mit einem Satz, der euch gefallen hat. Ja, wir freuen uns auf eure Nachrichten. Vergesst nicht, unseren Podcast zu liken und zu abonnieren. Klickt auch auf die Glocke, um nichts zu verpassen. Bis zum nächsten Mal. Die Nähe. Nähe kann in einer Familie sehr viel bedeuten. Trotz der Nähe gibt es oft auch Unterschiede. Der Unterschied. Unterschiede können auch bereichernd sein. Es ist wichtig, die Unterschiede in einer Familie zu akzeptieren. Die Beziehung. Die Beziehung zu den Eltern verändert sich im Laufe der Zeit. Manchmal sind Geschwister sich sehr nah, manchmal aber auch nicht in ihrer Beziehung. Die Kommunikation. Kommunikation spielt eine große Rolle in der Familie. Offene Gespräche helfen, Missverständnisse durch gute Kommunikation zu vermeiden.
Die Veränderung. Beziehungen in der Familie verändern sich oft, wenn man älter wird. Es hilft, offen für Veränderungen zu sein und flexibel zu bleiben.